Gott, wie groß ist deine Güte, die mein Herz auf Irren schmeckt. Ach, wie lacht sich mein Gemüte, wenn mich Not und Tod erschreckt. Wenn mich etwas will betrüben, wenn mich meine Sünde drückt. Zeiget sie von deinem Leben, was auf mich verzeihend bliegt. Trauf ich mich zufrieden stelle und trotz bieten kann der Hölle. Darum bitt ich deine Güte, deine Gnat und ihm getreu. O mein Vater, mich behüte, dass ich nicht verlassen sei. Stärke mich mit deinem Geiste, wenn ich werde hingeraft. Und vor allem, was das meiste, gib mir stets des Glaubens Kraft. Lass mich deine Liebe schmecken, wenn du mich wirst auferwecken.